Meine, der Mut, den du hast, die so eine Abfahrt runterzustürzen, und das ist das ja dein Herd Walsergrind, oder von wo hast du das? In der Erfahrung, oder weißt schon länger, auch durch den Bernhard und durch Danet, dass du ja sehr erfolgreich Ski fährst. Erzähl einmal, wie alt bist du jetzt und wo stehst du im ganzen Skizirkus und wo möchtest du noch hergehen? Also ja, ich bin jetzt 17. Das ist so das Alter, wo es eigentlich so Profi-Stufe anfängt. Also ich bin jetzt aus der Schule und dann gibt's da im Sport nicht mehr so Kategorien, wo du einfach gegen die Gleichalten fährst. Dann ist es so, dass egal welches Alter, fahren einfach alle gegeneinander. Also ich bin auch schon Rennen gegen Weltcup-Fahrer gefahren. Aber du hast vorhin gesagt, du bist ja in der Schweizer Meisterschaft bist du am Slalom 31. geworden. Ja. Und durch das hast du gerade hinter der Wendy Holdener können starten, Genau, gell? ja, es ist ja einfach so. Also im ersten Lauf werden dann die ersten 30 umgekehrt für den zweiten Lauf und dann habe ich so gerade nach ihr starten können. Das war noch eindrücklich gewesen, also vor allem die ganzen Leute, die wegen ihr gekommen sind, und dann kommst du so nach ihr ins Ziel und die Leute schauen dich an wie Ski auch und ja, ist speziell. Ja, cool. Cool, ja. Und jetzt wirst du, wenn wirst du so gut, wie die Wendy Holdener? Ja, das ist eine gute Frage. Also, das Wichtigste ist natürlich immer halt verletzungsfrei bleiben und das ist nicht so einfach. Dann sitzen. Heiko. Und ja, so der Weg geht nicht bei allen gleich schnell. Also es kann sein, dass ich plötzlich einen Knopf offen mache und ganz gut bin oder dass ich noch ein paar Jahre brauche, bis ich da Stufe für Stufe weiterkomme. Und Ja, wertig. das kann man halt nicht so einfach sagen, aber eben, wenn ich verletzungsfrei bleibe, hoffe ich schon, dass ich irgendwann dann mal dort stehe, wo sie steht. Ja. Jetzt bist du 17, jetzt hast du dieses Jahr die ersten FIS-Rennen gefahren, oder diesen Winter, ja. Und bist jetzt, hast, glaub ich, ein grosses Trainingslager vor dir, auch im Europa-Cup. Ja. Ich meine, der Mut, den du hast, die so eine Abfahrt runterzustürzen, und das ist das ja dein Herd Walsergrind, oder von wo hast du das? Ja, ich weiss, es ist eigentlich noch speziell, weil zum Beispiel ich habe extrem Höhenangst, also ich bin überhaupt nicht Ah, wirklich? schwindelfrei und so, ja, aber ich weiss auch nicht, ich liebe das einfach so, das Skifahren, wenn du dann so in dem drin bist und das Adrenalin und alles, keine Ahnung, ich habe auch zum Teil Respekt zum Fahren, aber das ist dann geil, wenn du dich eben so überwinden kannst und dann gleich fahrst und dann fühlst du dich halt auch verdammt gut, ja.